Wir treffen hier in Frankfurt einen obdachlosen Mensch, der ist zu mir gekommen und hat mich gefragt, ob ich etwas helfen kann. Ich würde gerne für alle Menschen von dieser Person ein bisschen vorstellen, damit Leute, die in Deutschland in diesem kalten Wetter so eine schwierige Situation sind und die haben keinen Dach zum Schlafen, kein Zimmer und die sind hingewiesen, dass die von den Leuten ein bisschen Hilfe benötigen. Ich würde fragen, können Sie diese Maske einmal ein bisschen wegnehmen und sagen, wie ist Ihr Name genau? Olli, Oli? Olli Okay. Vukovic. Wie alt sind Sie jetzt? Ich bin jetzt 50. 50. Sie haben vorher erzählt, Sie haben eben erzählt, dass Sie waren in sehr guter Beruf Dachdecker. Ich war Dachdecker gewesen Ja. und ich bin aber in einer anderen Firma gewesen. Ja. Und es war samstags gewesen, ich habe schwarz gearbeitet. Ja? Aha, okay. Und obwohl ich eigentlich gut verdient habe, aber Ja. ich habe damals in München gearbeitet Okay. und kein Zimmer gekriegt, also Ja. keine Wohnung. Ja. Weil in München war damals schon, also 1990 war Ja. das, ne? Ja. 90, 91. Ja. Und da war damals die Lage schon so krass, ja, dass man in München keine Wohnung gekriegt hat. Ja. Jetzt ist ja noch schlimmer. Ja. Und wenn, dann kann man sie nicht bezahlen. Ja, also, und da habe ich im Hotel gelebt, Ja. pauschal, ne, Ja. 400 D-Mark damals, Ja. mit meiner Freundin zusammen. Ja, und es gab halt Trouble und meine Frau hat mich dann auch Wie lange verlassen. waren Sie in Ihrem Beruf beschäftigt? Also ich war insgesamt, also wenn ich alles zusammenrechne, Ja. also damals in München, das war nicht allzu lang, also ich hab halt die Lehre da gemacht, ja okay, das war die längste Zeit eigentlich. Nee, mit voller Verdienen. Wie viele Jahre waren Sie in Verdienstjahren? In Verdienst ungefähr, sagen wir 5 Jahre. 5 Jahre nur, Ja. nach Lernen. Ja. Sie haben richtig gelernt, Ja, Dachdecker. ich Und habe wie sind gelernt, aber nicht ausgelernt. Nicht ausgelernt. Nicht ausgelernt. Okay. Ich wollte auf Altgeselle machen. Okay. Und Altgeselle, das heißt, wenn man 5 Jahre im Beruf ist, Ja, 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 ja. dann kann ich auf die Schule gehen. Ja. Da gehe ich 6 Monate auf die Schule. Ja. Und kannst du wiederholen? Ja, klar, kein Problem. Wenn ich 6 Monate dann auf die Schule gehe, dann kann ich einen Gesellenschein. Okay. Und Sie haben eben erzählt, was war passiert, warum waren Sie Ich bin auf einer anderen Firma gewesen Ja. und da habe ich halt schwarz gearbeitet. Ja. Und da war so ein Pole gewesen, der hat einfach diese Regenplane, ne? Ja. Wir haben damals ein altes Casino abgedeckt. Ja. Abgedeckt erst, ne? Ja. Und das war ein riesen Casino und das war echt auch hoch, ne? Ja. Da waren ja riesen Hallen auch, ne? Ja. Und auf jeden Fall, der hat die Regenplane einfach so über so ein Loch geschmissen. Ja. Ohne irgendwie ein Zeichen zu Ja, machen, ja. ohne, ja. Hm. Ich bin mit einem Bein reingefallen Ja. und dann das nächste Bein ist hinterhergerutscht Ja. und dann bin ich 8 Meter runtergefallen. Oh. Nee, 8 aber Meter. Sie Und sagten, ich hatte Glück gehabt noch, Ja. dass unten Paletten gestanden haben, Ja. mit dieser Folie, mit dieser Ja. Knallfolie, was man immer so knack. Ja. Ja? Und also ich hatte dann einen Wirbelbruch. Wie ist passiert, dass Sie in Gefängnis gekommen waren? Warum? Ja, Moment. Dann hatte ich einen Wirbelbruch, aber Ja. die konnten damals nicht operieren. Ja. Also die haben sich nicht dran getraut, Ja. die Chirurgen. Ja. Weil das damals, die Technik, die war noch nicht so weit. Mhm. Ja? Und ich musste damit leben. Ja? Und habe halt mit Schmerzen dann weitergelebt. Ne? Und dann, Nee, wir machen so. okay, Weil. pass auf, ins Gefängnis bin ich gekommen. Ich war 13 Jahre verheiratet. Ja. Also 11 Jahre verheiratet, 13 Jahre mit meiner Frau zusammen. Ich habe Ja. 3 Kinder, Ja. ja, Ja. habe die auch großgezogen, bis sie 11 waren. Ja. Ich habe Zwillinge, ja, die sind 11 Jahre gewesen damals Ja. und die Kleine war 9 Jahre. Ja. Dann habe ich mich mit meiner Frau entzweit und geschieden. Ja. Und habe meine eigene Wohnung gehabt und alles. Und ja, aber sie hat sich mit einem eingelassen, der schon mal verurteilt worden war wegen Kinderfickerei. Ja. Ja? Und ich wollte das nicht. Bin auch vor Gericht gegangen. Ja. Deshalb habe Ja. auch gewonnen. Ja. Ich durfte den Kerl nicht mehr sehen. Ja.
Ja, habe mein ganzes Ersparnis, Ja, habe ich alles da reingehauen, ja, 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 in die Anmelde. Ja, ich hatte 2 Anmelde sogar, ja, weil ja, ich ja, wollte absolut nicht, dass meine Kinder Training kommen. ja, Ja. Und meine Frau, die war halt ein bisschen blauäugig, obwohl die Finanzbeamtin war. Ja. ja, Finanzbeamtin auf Lebzeit. ja. Ja. Also das heißt schon was. Also die hat normal was in der Birne, ja, aber die war blauäugig. Ja. Und sie sagt, nein, der ist nicht so und hin und her. Und später hat sich herausgestellt, er hat nochmal so einen 13-jährigen Bub, ja. Hm. Da hat der war Nee, aber LKW-Fahrer. Sie reden von dem anderen, ich habe nur Ja, kurz aber gefragt. sie hat mich angezeigt wegen Morddrohung. Und die, aha, okay, Ja, deswegen. sie hatte mich angezeigt wegen Morddrohung, Ja, wegen, aber, ja, wegen Erpressung. ja, ja, ich verstehe. Also ich habe sie nicht angefasst, gar nicht. Und Also ich dadurch hab sind Sie in Gefängnis gekommen. deshalb bin ich ins Gefängnis. Wie viele Jahre? 4 Jahre. 4 Jahre. 4 Jahre. Ist ausgebusst jetzt fertig? Ja, Ist fertig. Okay. Fertig. Und seit Sie Aber es draußen ist ja nicht fertig, es ist ja, ich habe ja Führungsaufsicht noch. Okay, und wenn Sie jetzt rauskamen, Ja. kriegen Sie von Stadt, von nirgendwo eine Wohnung, Nein, das Zimmer? ist es ja. Ich muss mich um alles selber kümmern. Selber kümmern. Stadt hilft Ihnen Ja, gar nicht. Die Stadt hilft mir gar nichts. Also Ich bin gemeldet seit Oktober 2018 Ja. beim Wohnungsamt. Wohnungsamt in Frankfurt. Ja, Und bei den Jobcenter? kein einziges Jobcenter zählt bei mir nicht, weil ich ja, ich konnte ja nicht arbeiten, Ja, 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 weil ich bin ja 2005 bin ich ja operiert worden, ja, ja. wegen dem Dings. Und dadurch wurde es schlimmer. Und Sie haben gesagt, Sie kriegen 280 Euro 280 Euro, mehr nicht. Von- Und von- seit drei Monaten von normalerweise, Jobcenter. Müsste ich vom Sozialamt Ja, diese Aufstockung kriegen, nach StGB 12. ja. Also das ist dann, das wären dann diese 400 noch was, also Hm. diese Hartz IV. Ne? Ja, ja, Hartz IV. Ja, aber Aber wo schlafen Sie jetzt? Die tun sich querstellen, ja. Wo gehen Sie schlafen? Ich bin mit meinem kleinen Bruder, Mit, ja, ja. mit meinem kleinen Bruder bin ich am Flughafen. Flughafen wo? Weil, ja, wo? Welcher Na, Flughafen? Da. Ach so, egal welcher Flughafen. Nein, hier in Frankfurt. Ach so, Frankfurt. Ja, Logo. Ja. Und der Bruder auch. Ja, Logo. Und am Flughafen findet Sie einen Platz zum Schlafen? Ja, das sind halt so Ledersessel, ja, Ja. aber manchmal wird mir weggeschickt von da nach Seit da. wie lange? Ja. Schon wie lange? Ja, jetzt knapp 5 Monate. 5 Monate. Haben Sie eine Telefonnummer, man kann Ihnen erreichen, Nein, wenn ich hab jemandem nicht helfen mein will oder Handy, so? Ich hab gar nichts. Gar nichts. Und Bruder auch nicht. Gar nichts. Also wenn jemand... Wir haben nichts, wir besitzen Nee. nichts. Wenn jemanden will Ihnen kontaktieren, Ja. wie kann man zu Ihnen kommen, wo kann man Ihnen sehen, wo kann man Ihnen treffen? Weil die Leute, wenn die sagen, okay, wir wollen helfen, wie könnte man, wie? Haben Sie irgendeine Idee, wo man Ihnen sehen kann? Kann man nicht. Ja, keine. Oh ja, gut. Höchstens am Kentucky, wo ich mal, oder am Aldi, Hm. an der Hanauer Landstraße. Okay, alles klar. Gut, Ja, ich wollte nur mal morgens, fragen. morgens am Aldi, Aldi, welche, wo? an der Hanauer Landstraße. Hanauer Landstraße, Ja. Aldi. Ja, so um 10:30, 11. Immer, jede. Ja, Okay, so, gut, was ich will gebe man. so weit. Wenn jemand will helfen, dann kann man Aldi, ja? Alles klar. Gut, danke. Tschüss, tschüss.